Ja, Mann. Mit Schlangen sau wenig. Zudem treib ich's grad mit Voodoo-Hexen. Ja, pass auf, schau ma mal da viri. Wir müssen nämlich ins Asyl. Ja, ja, nicht so. Die Schatteneffekte. Da haben sie sich Mühe gegeben. Weg da. Ich hab's. Bin auf der Durchreise. Muss die Seelen finden. Und von diesen Seelen gibt's 120, oder? Schon, gell? Hat sich nicht geändert. Nicht das, was dazugekommen ist. This is the dead side, the wasteland, the nothing beyond the bone-packed gates. Here Luke, my dear lost brother, wanders alone amidst the aimless ranks of those who cannot die. He still with the ache for death I too may discover within my blighted heart. Here, the true darkness at the heart of all things is made real. What we see in death's dominion is as void as a dead man's gaze, as cold as the light from a dying star. Aber bekanntermaßen haben wir's mit dem reinen Bösen zum tun. Wahrscheinlich mit Per wohlgewaschen. Warte mal, da räum ich gleich mal ab. Da gibt's doch bestimmt ein paar Opfergaben, oder? Die ich brauch. Oder nicht? Pass auf, die Trommel da. Die kann ich ja später öffnen. Dafür brauch ich nämlich eine spezielle Voodoo-Waffen. Und die Schattenkanone, die hört sich ein bisschen anders an, gell? Die war früher ein bisschen nerviger. Eine Leiche, weg da. Da ist ja nichts drin. Herr Mona, weg da. Im Grunde interessieren mich grad die Vasen. Wenn was drin war. Pass auf, wir müssen jetzt da hinten. Oh Gott. Der Mister Zombie. Das lästige Luder. Was sagt denn? Aha, da einen Bruder. So einen ekelhaften. Pass auf, Opfergabe. 15 Stück haben wir. Das Blöde ist, von denen gibt's ein paar hundert, mein ich. Aber die Steuerung, gell? Butterweich. Lobenswert. Wer? Da ist er. Da speibt er rum. Diese Sau. So, was spricht denn da? Ah, nix. Wobei, vielleicht da unten, hä? Oh, lieber Gott. Da außen ja. Pass auf, da ist nix. Aber da hinten im Eck. Is da was drin? Okay, bissje was. So, dann werd ich mol do uffetigern. Pass uff, wo is denn uffegange? Do ware mer. Un es gibt ja drei neue Level, gell? Die waren damals noch net dabei. Bin gespannt druff. Pass uff, do drüben, hä? Die Waffe wegstecke, wie tun das? Auf E. Wer war's denn? Hier, du. Ja, gut. Zumindest hat sich's gelohnt. Ja, pass uff, hab ich denn eigentlich eine Schnellspeicherfunktion, hä? Schon, oder? Auf F5. Hat damals natürlich net gegeben, auf dem N64. Hat immer en Haufe Speicherplatz braucht auf der Memory Card. Do drüben, hä? Komm ich do um? Wart emol. Die Entfernung, wie spring ich das? Scheiße, wart emol. Zum Glück kann man speichern. Jawohl. Aber hallo, wohnst du doch? So, das hätt ma abgeräumt. Das is durch. Mann, gibt gleich die erste dunkle Seele. Pass uff. Do drüben war ich schon, oder? So, do könne ma das Seil aktivieren. Oder Abkürzung. Ja, Johnny, wie schaut denn aus? Ich hab's. War die Erlösung. Aha. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. So, da haben wir jetzt eine neue Erinnerung. Sieht aus, als hätte mir jemand eine Nachricht hinterlassen. Die Prophezeiung. Ja gut. Leb mir nicht, Isidori. Nein, Mann, Affe. Denn wir kriegen jetzt die erste dunkle Seele. Da unten liegt das. Ich hab's. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Auf jeden Fall. Die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Ja, Freunde, die erste haben wir. Un dann sin mer gleich mal auf Schattenlevel Nummer 1. Un 10 gibt's, gell? Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Um den 10. Level zu erreichen, braucht's alle 120 Seelen. Pass auf, Schattenlevel Nummer 2. Dauert noch e bissel. Das hat sich gern da hinten. Verlorene Seelen schweifen durch die Marktore für eine Ewigkeit des Wartens. Diese grenzenlose Vorhölle, dies wüste Land, diese ungezähmte, widernatürliche Nachgeburt, die ich befehlige, kraft meiner ewigen Dunkelheit. Welche unsäglichen Geheimnisse werden gewispert auf dem Pfad der Schatten? Welche rotgeränderten Wahrheiten, die trostlos sich erheben über den verfluchten Horizont? Todesflügel, Duppy, Zombie-Mutter, dieser Voodoo-Herrscher wird sie alle überdauern. Die Pfade der Schatten. Gibt nur rum. Aha. Ich muss allerdings, wart einmal. Wo komm ich da rum raus? Ja gut, ich hab die ganze Sach noch grob in Erinnerung. Aha, da unten. Super. So, das war jetzt Voodoo-Energie. Der blärt hier, also jeder. Das ist Zombie-Luder. Wie schaut denn aus? Alter, die Fischerl. So, mal speichern. Die wollen mich umbringen. Das Gute ist, ich kann nicht saufen gehen, weil ich da bin. Zombie-Fisch. Weg damit. So, pass auf. Da muss ich jetzt was aktivieren. Damit wir weiterkommen. Hallo Zombie. Wie sieht's aus deiner fauligen Haut? Oh. Er und seine Brüder. So, da gibt's zwei Opfergaben. Und der Schalter. Seht das? Aber da war noch, wart einmal. Wer speibt hier? Oh. Vorsicht, ein Todesflügel. Oder wie die heißen. Wo ist denn mein Schluck? Die geflügelte Luder. Pass auf, etwas Energy. Ich weiß ja net, machen die Gegner mehr Schaden jetzt? Kummt mir so vor, gell? Pass auf, das Seil. Mit dem Kanti, wart, ich komm noch mehr. Auf alle Fälle schon. Über die Wasserfälle gehen wir auch noch rauf, gell? Aber später. Aha, die Opfergaben. Die Kralle hab ich auch noch. So, die Hammer und die da drüben, ha? Mit einem gekonnten Sprung. Da erwisch ich's. Weg das. Und weiter geht's. Pass auf, eine Seele, an die komm ich noch net an. Ja, Freunde, was ist da los? Bleiben Sie so. Pass auf, den haben wir, dann kann ich da ein Seil aktivieren. Denn wenn ich mich recht erinnere, dann kriegen wir jetzt gleich die erste Voodoo-Waffen. Pass auf, wo geht denn durch? Mal nachschauen. Denn wie gesagt, ich möcht so viel abräumen, wie ich erwisch. Das. Drei Opfergaben, kann ich net nein sagen. Pass auf, da hinten gibt's eine Seele. Da komm ich allerdings noch net an. Wart einmal, ich glaub, da rum. Haben wir eine Idee? Hier entlang, Mikey! Pass auf, das war eine neue Erinnerung. Da gibt's nämlich einen Tempel. Und in dem Tempel können wir dann die Opfergaben einlösen. Aber erst zu einem späteren Zeitpunkt. Ja, so mehr. Der Flederzombie. Kann ich mich gehen um. Ich schau mich nach, aber ich glaub, ich kann noch nichts ausrichten. Wobei. Vielleicht kann ich sie abstauben. Oh Gott, wie war denn das nochmal? Do vorn, oder? War denn do was? Na gut. Opfergabe. Bissel gar nix. Du, was suchst du do hinten? Ich kann doch, wart emol. Hey, Mara. Aber dann. Ja, das is die Frage. Hinter mir e Plattform. Schun, gell? Au, do war das. Zombie-Arsch. Die Unverschämte. Hätt ich schwören können, gib mir eine Seele. Scheinbar nix. Alter, do unten. Was sagt denn do? Do geht nix. Und do geht aa nix, oder wie? Wobei, geh mir happy. Ja, wir sind doch. Ja, Bub, das war's schon. Wart emol. Jetzt fliegen wir. Der Tempel des Lebens.